Wenn Sie schnarchen und stark schnarchen und das vor allen Dingen in der Rückenlage, gibt es sowohl elektronische Hilfen wie auch mechanische Hilfen. Eine mechanische Hilfe wäre eine Rückenlageverhinderungsweste. Oft gehen Leute in ein Schlaflabor und bekommen dort auch so eine Weste empfohlen. Solche Westen sehen wie folgt aus. Man kann sie unterschiedlich stramm an den Körper ranziehen, deswegen ist es kleidergrößenunabhängig. Und in der Seitenlage passiert Folgendes. In der Seitenlage haben Sie ein Polster und wenn Sie so auf dem Rücken liegen, kann kein Mensch so auf dem Rücken liegen, dreht sich also automatisch in die Seitenlage und schläft in der Seite ruhiger mit weniger Schnarchattacken oder mit weniger Apnoen, also Atemaussetzern während der Nacht. Also eine einfache mechanische Hilfe, die bei starken Schnarchern und leichten Apnoekern funktioniert. Allzeit guten Schlaf, Ihr Markus Kamps.